Nicht nur im Bereich der öffentlichen Einrichtungen erlag man gelegentlich dem modernen Zeitgeist. Auch der Wohnungsbau begeisterte sich zeitweise für große, gleichförmige Siedlungsformen und lobte die vermeintliche Qualität gigantischer Wohnkomplexe. Im allgemeinen Fortschrittsglauben hielt man Hochhäuser für modern und sah in genormten Wohnungen die Zukunft. Modell einer Wohnoase im verkehrsreichen Stadtgebiet. Im allgemeinen Bauboom stand sogar der Abriss alter Zechensiedlungen zu befürchten. Doch die Bewohner hatten deren Wohnqualität erkannt und die Abrisspläne riefen Widerstand hervor. In Gelsenkirchen war dieser Widerstand mit dem Namen der Siedlung Flöz-Dickebank verbunden. Glücklicherweise erkannten alle Seiten in den öffentlichen Auseinandersetzungen die Notwendigkeit, diese Siedlungen zu erhalten. Der Oberbürgermeister stellte sich auf die Seite der Bewohner. Flöz-Dickebank. Abbruch oder Sanierung eines reviertypischen Wohnbereichs der Arbeitersiedlung Flöz-Dickebank. Bürger plädieren für die Sanierung der Siedlung. Wir wollen hier alle, wir kämpfen 2 Jahre lang für den gesamten Erhalt der Siedlung. Und da bleibt es auch. Die Rheinisch-Westfälische Wohnstätten AG, Eigentümerin der Siedlung, möchte sie aus Renditegründen abreißen und neu bauen. Dazu Oberbürgermeister Kuhlmann. Es genügt nicht, dass Dickebank als Flöz-Dickebank als Siedlung erhalten bleibt. Es muss auch die Sozialstruktur auf Dauer gesichert werden. Das heißt, es darf nichts in Flöz-Dickebank geschehen, was dazu führt, dass die Menschen, die hier wohnen, aus dieser Siedlung vertrieben werden. Welche Gefahren sahen wir? Wir sahen beispielsweise die Gefahr, dass durch eine groß angelegte Modernisierung der Mietpreis so in die Höhe getrieben würde, dass zahlreiche Familien, die in Flöz-Dickebank wohnen, sich eine Wohnung mit einem so hohen Quadratmeterpreis gar nicht mehr erlauben könnten und dann zwangsläufig praktisch die Siedlung verlassen müssten. Vorläufiges Fazit: Die Stadt und ihre Bürger erreichen die Erhaltung der Siedlungsaltbauten.